Hydrogen Dialog ist für den VDE hier auf dieser Messe in Nürnberg von so großer Wichtigkeit, weil hier die verschiedenen Player der Wasserstoffwirtschaft zusammenkommen, ihre Position deutlich machen können und klar wird, dass nur im Zusammenspiel der verschiedenen Positionierungen und Positionen ein Markt entstehen kann, der erfolgreich die Einführung von Wasserstoff in der gesamten Wirtschaft realisieren kann. Was uns besonders freut, ist die große Internationalität aus Europa, aber auch aus der Welt. So haben wir beispielsweise Brasilien und Japan erstmals dabei. Das zeigt, Wasserstoff, Dekarbonisierung ist eine globale Aufgabe. Der VDE Financial Dialog für die Wasserstoffwirtschaft kommt zur richtigen Zeit. Wir brauchen dringend den Dialog, den Brückenbau mit allen Stakeholdern, der Industrie, der Politik und der Finanz- und Versicherungswirtschaft. Das machen wir hier gerade in Nürnberg und das haben wir auch vom VDE die letzten Monate intensiv vorbereitet, sodass wir zu einer sachlichen, lösungsorientierten Politik in Zukunft kommen. Wir werden in Deutschland viel Wasserstoff brauchen. Das heißt, es kommt auf die Produktion von Wasserstoff an, aber auch die Infrastrukturen, also die Netze und die Wasserstoffbeschaffung aus dem Ausland, international. Da gibt es viel zu tun. Ich glaube, hier treffen sich sehr wichtige Akteure für diesen gesamten Prozess zum Aufbau der Wertschöpfungsketten. Besonders gefreut hat mich, dass wir die drängenden Themen, Herausforderungen der Wasserstoffwirtschaft hier in Nürnberg auch noch mal aufgenommen haben. Dazu gehört zum Beispiel Bürokratieabbau, die Geschwindigkeit insgesamt bei Förderungen für die Wasserstoffwirtschaft, den Fachkräftemangel und auch, wie wir beim Stand der Technologieentwicklung mit der Brücke zwischen Forschung, angewandter Forschung und Industrie weitermachen. Umso wichtiger ist es, dass wir diesen Dialog miteinander führen, offen, proaktiv, um mehr Transparenz im Markt zu schaffen, die Investitionen anzukurbeln und das Vertrauen der Verbraucher zu schaffen. Also es ist ja wahnsinnig wichtig, dass das Thema Wasserstoff nicht allein technisch angegangen wird, sondern entscheidend ist, dass wir es eben auch von der Finanzierungsseite stemmen, weil die Finanzierung darüber entscheidet, ob wir Erfolg haben. Es sind halt Milliarden zu bewegen, um die ganzen Investitionen hinzubekommen und die Anlagen in den nächsten Jahren zu betreiben. Dafür sehe ich den Financial Dialog als eines der Kernelemente der Veranstaltung hier. Und je mehr über solche Formate Menschen miteinander sprechen, umso mehr wächst auch das Verständnis. Das habe ich heute hier schon erleben dürfen. Das finde ich eine ganz fantastische Sache. Für BMW war auch dieses Jahr der Hydrogen Dialog mit dem VDE als Partner ein großer Erfolg. Wir haben alle Interessenten getroffen, die wir uns gewünscht haben, aus Industrie, Politik, Wirtschaft und Wissenschaft. Und wir freuen uns auch nächstes Jahr wieder dabei zu sein. Das Spannende von der heutigen Veranstaltung war, dass man gesehen hat, dass es unglaubliche Fortschritte gibt im Vergleich zu dem, was vor 12 Monaten war. Die Wasserstoffaktivitäten wachsen weltweit enorm. China ist unglaublich aktiv, die arabische Halbwelt ist sehr, sehr aktiv. Wir müssen aufpassen, dass wir dranbleiben und eine Kunst ist die Regelwerke, die wir haben, die inzwischen von der Europäischen Union vorgegeben sind, dass wir die ganz schnell und praktikabel umsetzen. Dann können wir wieder richtig Gas geben bei uns. Ich möchte Robert Habecks Message in unserem Grußwort für diese Veranstaltung mit aufnehmen. Wir dürfen nicht vergessen, dass wir Klimaprobleme haben, dass wir Klimapolitik weiter aktiv betreiben müssen. Deshalb müssen wir den Weg kontinuierlich weitergehen. Und dabei ist Wasserstoff ein wichtiges Element. Es ist keine Konkurrenz zu Batterien, sondern wir müssen es gemeinsam sehen und daraus wettbewerbsfähige, darauf kommt es in Zukunft an, wettbewerbsfähige Geschäftsmodelle schaffen.